Immer wieder dieselbe Scheißausrede. Geh fort. Komm zurück. Bleib. Kann das nicht nochmal los? Gestürzt. Sturz besorgt. Ich habe eine schwarze, schwarze Seite, ich weiß. Ich habe eine Seite so grün, das wirst du nie wissen. Nimm noch ein Glas, noch eine Zigarette. Manchmal verstört mich die Form meines Kopfes, wenn sie mir ins Auge fällt, gespiegelt in einem fünften Zugfenster und die Landschaft zieht durch das Bild meines Kopfes. Nicht, dass da irgendwas ungewöhnlich wäre oder jemand ist gestorben, wenn ich tot ist, aber sie verstört mich. Es ist nicht meine Schuld, es war nie meine Schuld. Es ist so wenig Zeit. Ich hasse den Geruch meiner eigenen Familie. Erstes Mal, zweites Mal, drittes Mal, bingo.